Hallo ihr Lieben, heute geht es ein bisschen weiter zum Thema in town. Du lernst Vokabeln zum Gebiet Directions, Richtungen. Go straight on. Go straight on. Gerade aus. Gehe gerade aus. Go straight on. Turn right. Turn right. Turn right. Wiege rechts ab. Ich habe dir extra das R für rechts markiert. So kannst du es dir merken. Turn right. Turn left. Turn left. Wiege links ab. Turn left. Hier habe ich dir das L für links markiert. Auch als Hilfe. Turn left. Go across. Go across. Überquere. Gehe über. Go across. Go across. Go through. Go through. Go through. Gehe durch. Go through. Go through. An etwas vorüber gehen. Vorbeigehen. Go past. Go past. Next to. Next to. Daneben. Nebeneinander. Next to. Next to. Next to. Opposite. Opposite. Gegenüber. Opposite. Opposite. Das waren die Richtungen. Directions. Bye bye.